das Schiff gescannt. Ich registriere keine Lebenszeichen, aber es könnten sich dort noch nützliche Technologien oder Informationen befinden. Ja, dann gehen wir so, oder? Christi zurück zu Mass Effect 2. Und ja, Entschuldigung für den Hardcut in der letzten Aufnahme. Falls du dir jetzt fragst, heute ist der 12.11.2024 um 1:37 Uhr. Da ist es. Größtenteils noch intakt. Sie könnten den Aufprall überlebt haben. Aber es ist Jahre her. Sieht aus, als wäre es nach dem Absturz verlassen worden. Sie hätten sonst versucht, so schnell wie möglich einen Sender aufzustellen. Ja, das nützt uns ja aber nichts. Wiederhole. Giftalarm. Es droht rascher neuraler Verfall. Hiesige Flora inkompatibel mit menschlicher Physiologie. Sender über... Nicht so weitermachen. Wir haben der Crew schreckliche Dinge angetan. In ihrem Zustand begreifen sie nicht mal mehr, was wir ihnen antun. Wenn man sie 2 Sekunden ablenkt, vergessen sie, was ihnen angetan wurde, noch bevor man die Blutflüsse sieht. Das muss aufhören. Ich werde mit den anderen reden. Okay. Kann man da eigentlich, gell? Auf die Box. Also PDA und da. Sie hat sogar damit gedroht, mich zu melden, wenn ich sie nicht umsetze. Und jetzt ist sie so unschuldig. Wie alle anderen auch. Und dieser Blick. Jetzt ist es sicher kein Problem mehr. Und warum auch nicht? Wir sitzen ohnehin. Log des Doktors. Wie hieß sie doch gleich? Sarah? Suzanne? Mein Gott, ich kann mich nicht erinnern. Nicht mal an ihr Gesicht. Wir müssen hier weg, damit ich mich erinnern kann. Wieder klar denken kann. Sie müssen sich beeilen. Okay. Ich kann mich aber ans Halberte nicht mehr erinnern. Es ist jetzt schon so lang her, wo ich das letzte Mal gespielt habe. Ach du meine Güte. Was für eins? Oh. Da muss der schnell sein. 3000 Credits. Ach schön. Absturz ist ein ordnungsgemäßer Ablauf nicht zu erwarten. Das ist kein militärisches Schiff. Die Befehlskette einfach eine Stufe nach oben verschieben ist keine Lösung. Captain Fairchild kannte seine Crew. Seinem Ersatz wird nicht der gleiche Respekt entgegengebracht. Ich hoffe ja, dass der Mann das Zeug dazu hat, aber ich bezweifle. Okay. Als kleine Erinnerung. Vor 10 Jahren ist Jacobs Vater zusammen mit der Hugo Gernsback, einem zivilen Frachter, auf dem er erster Offizier war, verschwunden. Letzte Woche hat der Sender des Schiffes ein Notsignal gesendet und einen Absturz auf dem Planeten Aeia gemeldet. Jacob möchte die Sache untersuchen. Genau. Also, nur dass du jetzt nochmal weißt, um was geht. Da ist nichts mehr, gell? Nein. Wieder zu sagen, getreu dem Motto Pleiten, Pech und Pannendienst. Haben wir schon? Was ist da? Wiederhole. Giftalarm. Es droht rascher neuraler Verfall. Hiesige Flora inkompatibel mit menschlicher Physiologie. Sender übernommen und wieder aktiviert. Signalpause betrug 8 Jahre, 237 Tage und 7 Stunden. So wie es aussieht, steht der Sender hier schon eine Weile. Warum sollte jemand Jahre warten, um ein Signal zu senden? Pause im Senderprotokoll beträgt 8 Jahre, 237 Tage und 7 Stunden. Pause gespeichert als Daten gelöscht durch den amtierenden Captain Ronald Taylor. Das stimmt nicht. Mein Vater war Erster Offizier.
Ronald Taylor wurde in Anwendung der Notfallbefehlsprotokolle befördert. Weitere entdeckte Probleme: unsicheres Abbremsen, einheimische Nahrungsmittel und neuraler Verfall. Protokolle zur Senderaktivierung. Wer hat das Kommando über das Schiff? Wo sind die Überlebenden? Captain Harris Fairchild wurde bei unplanmäßigem suborbitalen Sinkflug getötet. Der erste Offizier Ronald Taylor wurde daraufhin zum amtierenden Captain befördert. Aber wo ist er jetzt? Der Aufenthaltsort der verbliebenen Crew der Hugo Gernsback ist unbekannt. Bei diesem Sender wurden bereits mehrere Wartungszyklen versäumt. Ich nehme an, unsicheres Abbremsen meint den Absturz. Details bitte. Nach einem unspezifizierten Einschlag und dem daraus resultierenden Ausfall des Unterlichtgeschwindigkeitsantriebs führte die Hugo Gernsback einen unplanmäßigen Sinkflug durch. Mit 465% der theoretisch empfohlenen suborbitalen Geschwindigkeit. Danach bremste die Hugo Gernsback mit 782% der theoretisch empfohlenen Landegeschwindigkeit ab, was zu schweren Schäden an Material und Crew führte. Warum vergleichen Sie den Absturz mit theoretischen Geschwindigkeiten? Die Hugo Gernsback wurde im All gebaut. Sie ist für suborbitalen Sinkflug nicht eingerichtet. Daher überstieg das Ereignis die Betriebsparameter. Warum wurde der Sender bisher nicht aktiviert? Der Notfallsender wurde 358 Tage und 12 Stunden nach dem unplanmäßigen suborbitalen Sinkflug der Hugo Gernsback betriebsbereit. Die Aktivierung erfolgte per Fernsteuerung 8 Jahre, 237 Tage und 7 Stunden später. Auf Befehl des amtierenden Captains Ronald Taylor. Pause im Senderprotokoll gespeichert als Daten gelöscht. Die hiesigen Lebensmittel beeinflussen die Gehirnfunktion? Zu welchen Effekten führt das? Die Schädigung der Gehirnfunktion aufgrund eines chemischen Ungleichgewichts beginnt nach 7 Tagen der Aufnahme von lokaler Flora als Nahrungsmittel, unabhängig von Dekontamination oder Zubereitungsmethode. Der Einfluss auf höhere kognitive Prozesse und das Langzeitgedächtnis ist kumulativ und etwa nach einem Monat signifikant. Es ist nicht bekannt, ob der neurale Verfall permanent ist. Diesbezügliche Datensammlung wurde nicht abgeschlossen. Kommen Sie, gehen wir. Mein Vater hatte einen funktionierenden Sender und hat fast 9 Jahre kein Signal abgeschickt. Vielleicht ist der neurale Verfall der Grund dafür. Sollten hiesige Flora nicht essen, hatten vermutlich keine Wahl. Unvermeidbar nach so langer Zeit. Tja, das werden wir gleich herausfinden. Ah. Ich glaube, dass da ihnen Dings verfallen sind, was das so wie diese komischen, wie heißen denn die Kreaturen? Sie sind gekommen? Vom Himmel? Der Anführer hat gesagt, dass jemand kommen würde. Es hat lange gedauert. Aber er hat noch immer Macht. Einige haben den Glauben verloren. Die Jäger. Sie haben ihren Stern mit Sicherheit gesehen. Sie werden nicht zulassen, dass sie ihm helfen. Wovon reden Sie da? Das ergibt keinen Sinn. Ich weiß nicht mehr, wie man das ausdrückt. Er ist unser Anführer und wir dienen ihm, damit wir nach Hause können. Aber manche wollen ihn bekämpfen. Sie wurden verstoßen. Er hat sie verstoßen. Deshalb jagen sie seine Maschinen und alle, die ihm helfen. Sie glauben nicht, dass Rettung kommt. Vorsicht! Jäger, Sie werden erst aufhören, wenn der Anführer nicht mehr ist. Umlegen! Handlanger des Lügners! Er wird nicht entkommen! Sie haben uns gesehen. Na wirklich, Shepard, du bist zeitweise so Das wird schlau. schon recht. Au! Sag mal! Sauberer Treffer. Das leckt sich doch an Arsch, Alter. Meine Begleiter schupfen mich hin und her, wie sie es brauchen, ehrlich. Ja. Gute Reise! Wir brauchen unbedingt so einen Scheiß da.
Oh, neutralisiert. Alter, wieso schupft mir meine KI, die KI so hin und her? Mann, das ist nervig. Schade. Ich habe keine Schilde. Komm hier rüber! Schlimmer als neuraler Verfall. Vermute er geistige Instabilität. Mein Vater würde so etwas niemals zulassen. Hier stimmt etwas überhaupt nicht. Das her in einer jeden Katastrophendoku auch. Es scheint, als stimmt etwas nicht. Sie wussten, dass etwas nicht stimmte. So, jetzt wollen wir wieder andere Waffen. Kurz noch einen Blick. Damit ein bisschen durchprobieren, weißt? Oh mein Gott. Komplett ausgeschlachtet. Die Tech gibt langsam den Geist auf. Die Jäger setzen ihn wirklich unter Druck. Okay. Ist das eine Ansiedlung? Hoffentlich freundlicher als die Gruppe am Strand. Ich brauche Antworten. Ja, Jacob. Aber so geht's nicht. In puncto Shepard hatte ich gar nicht sagen diplomatischer vorgehen, aber naja. Was hat denn der da aufgebaut? Eindeutig friedlich. Trotzdem die gleichen Uniformreste wie die uns angegriffen haben. Es gibt hier keine Männer. Vielleicht reagieren die Geschlechter unterschiedlich darauf. Und nur die Männer werden gewalttätig. Vorherige Frau sagte, Jäger wären verstoßen worden. War der Grund dafür ihr Verhalten oder ihr Geschlecht? Das klären wir später. Einer von diesen Leuten muss doch wissen, was mein Vater mit all dem zu tun hat. Sie haben sein Gesicht. Er hat versprochen, den Himmel anzurufen, aber der schickt uns nichts. Er hat uns zum Essen gezwungen und damit zum Verfall. Und Sie tragen den Fluch seines Gesichts. Keine sehr angenehme Reaktion auf die Familienähnlichkeit, Jacob. Warum sollte mein Vater seine Crew dazu zwingen, giftige Nahrung zu essen? Was immer hier vorgeht, es muss aufhören. Richtig, deswegen sind wir ja da. Sehen Sie sich diese Vorräte von verdorbenen Lebensmitteln an. Sie haben seit ewigen Zeiten nur das giftige Zeug von hier gegessen. Das ist doch wohl offensichtlich genug. Naja gut, Cerberus ist auch giftig, aber ich mache keine Witze drüber. Medigel, sehr gut. Die Statue untersuchen wir gleich. Gehen Sie weg. Sie sind... Ich kann nicht mit Ihnen sprechen. Ich will nicht bestraft werden. Aha. Okay, warum nicht? Er wacht über uns. Beschützt. Er ist böse. Er hat ein böses Gesicht, genau wie... Die Jäger werden sie umbringen. Sie kämpfen, weil er sie verstoßen hat und weil er zu lange gewartet hat. Was zur Hölle? Jemand muss sie dazu gebracht haben, das zu machen. Das grenzt an Verehrung. Naja, warum nicht? So ein bisschen sektenartig. Ach du meine Güte. Der Captain verlangt Gehorsam. Waffen sind verboten. Der Captain verlangt Gehorsam. Waffen sind verboten. Viel am Boden! Achtung, Kollision zu erwarten. Der Captain verlangt Gehorsam. Waffen sind verboten. Dieser Captain kann mich mal an... Nochmal, dieser Captain Bin kann nicht mich vertraut mit der Vorgehensweise, die eigenen Leute mit tödlichen Methoden zu unterdrücken. Er muss Gründe dafür gehabt haben. Vielleicht hat er sich nur verteidigt. Tja, das werden wir gleich herausfinden. Aber ich kann mich nicht mehr erinnern, was da schiefgelaufen ist. Doktor. Bitte, hierher. Sie haben sein Gesicht.
Aber sie kämpfen gegen seine Maschinen. Sie könnten das alles beenden. Ich habe vergessen, wie man liest, aber das war der Anfang. Was er versprochen hat und was sie mit uns gemacht haben. Wir brauchen den Himmel. Bringen Sie uns zurück zum Himmel. Jacob, was steht da drin? Es ist ein Logbuch der Crew. Manche von ihnen waren der Ansicht, dass die Reparatur des Signals zu lange dauerte. Sie hatten Angst, die Vorräte könnten ihnen ausgehen und sie würden wegen des Verfalls den Verstand verlieren. Mein Vater hat die Vorräte des Schiffes für sich und die Offiziere rationiert, damit sie nicht befallen werden. Alle anderen mussten die giftige Nahrung essen und konnten nur auf spätere medizinische Hilfe hoffen. Der Rest ist eine Liste der Toten. Einige wenige haben wegen der Entscheidung gemeutert. Mein Vater und die Offiziere haben die Mechs auf sie gehetzt. Das erklärt keine 10 Jahre. Der Sender war nach etwa einem Jahr repariert, also hat der Plan offensichtlich funktioniert. Warum kein Signal? Das waren nicht die letzten Einträge in dieser Liste. Es folgen weitere Vorfälle und drakonische Strafen. Als wären die Leute Vieh oder Spielzeug. Nach einem Jahr waren alle männlichen Crewmitglieder entweder verstoßen oder tot. Die Frauen wurden abgesondert und den Offizieren als Haustiere zugesprochen. Und nachdem der Sender repariert war, gab es auch unter den Offizieren Todesfälle. Nachdem. Mein Vater übernahm die Kontrolle und hat das Ganze nicht beendet. Steht etwas darüber da, ob man die Effekte der giftigen Nahrung behandeln kann? Nein, aber es sieht mir nach der richtigen Entscheidung aus. Denn wenn jeder darunter leidet, wer soll dann den Sender reparieren? Und dann käme keiner mehr hier weg. Aber sie haben ihn repariert. Und das Signal wurde erst jetzt gesendet. Langsam durchschaue ich die Hintergründe. Ich noch nicht ganz. Steht da, warum Männer und Frauen getrennt wurden? Oder ist es so schlimm, wie es aussieht? Nein, es wird dann immer unzusammenhängender. Möglicherweise sind die Männer schon früh gewalttätig geworden. Aber so wie es hier aussieht, ist das mit den Jägern noch nicht sehr lange aktuell. Für das, was er hier zugelassen hat, Shepard, fällt mir keine Rechtfertigung ein. Tja, die anderen Offiziere? Wir haben keinen der anderen Offiziere gesehen. Hat er sie umgebracht? Nach dem Absturz waren noch 5 von ihnen übrig. Mediziner, Ingenieure, welche von der Brücke. Also war es eigentlich kein Problem, den Sender zu reparieren und die Sicherheit der Crew zu gewährleisten. Etwa einen Monat nach der Reparatur des Senders sind alle innerhalb von einer Woche gestorben. Haben Sie eine Erklärung dafür? Immerhin ist er Ihr Vater. Ist er das? Nichts von all dem passt zu ihm. Höchstens noch die anfängliche Entscheidung. Aber der Rest? Deutlicher kann Machtmissbrauch nicht mehr sein. Ich muss diesen Mann finden. Tja, ich würde sagen, ich möchte jetzt nicht sarkastisch oder zynisch wirken, aber eine schrecklich nette Familie. Genau, das war da. Das war da, und dann ist das da. Uah! Hier spricht Captain Ronald Taylor. Dem Himmel sei Dank, dass Sie hier sind. Meine Crew ist verrückt geworden. Ich bin gerade erst freigekommen. Er ist es wirklich. Verdammt. Gerade ist... Alte Leichen wurden aufgestellt. Eine Warnung vielleicht. Die neuen wurden da liegen gelassen, wo sie umgefallen sind. Die Jäger haben angefangen zurückzuschlagen. Ganz kapieren du es noch nicht, was da vorgefallen ist. Waffen bereit machen! Liege unter schwerem Beschuss. Versorgungssysteme gefahren. Kurzer Blick. Ich hab sie! Einer ist erledigt. Vorsicht! Nachdem die Crew bereit wurde, habe ich die Verteidigung automatisiert. Sie greifen immer noch an. Ich hatte keine Wahl.
bisschen spät, jetzt seinen Opfern die Schuld dafür zu geben. Tja. Es ist immer das Leichteste, den anderen die Schuld geben. Wie hat's der Thane so schön gesagt? Man hat immer die eigene Verantwortung für das, was man tut. Fordere Unterstützung an. So, aber wo ist da ist was? Von rechts! Hab schon gesehen. Und auch gespürt. Hier rüber! Im Anus. Verletzt bei verbündeten Truppen. Ah, da. Sag einmal. Also irgendwie bin ich heute zu blöd für die Kampfmechanik. Das müsste ausreichen. Na hoffentlich. Verbündeter offline. Hab sie erwischt! System Sehr gut. Ich musste sie beschäftigt halten, sie ablenken, aber es wird immer gefährlicher. Zum Glück sind sie jetzt hier. Hä? Ich verstehe noch immer nicht, um was da geht. Er hatte seinen Spaß und jetzt will er weg. Dreckskerl. Also auf gut Deutsch gesagt ist ihm nur um Macht gegangen. Ich verstehe es trotzdem noch immer nicht. Naja, wir werden aber hoffentlich bald einmal Aufklärung bekommen. Bei der Mission ist schon... Ich meine, ich stehe auf Kryptik oder auf kryptische Erzählweisen. Da kommt Ärger! Na, wirklich? Komm hier rüber! war bevorstehend. Oh! Ich hab sie! Feindliche Truppen haben angegriffen. Es hat Jahre gedauert, meine Waffen auszubilden, aber ich fürchte, um mich zu retten, werden sie bekämpfen müssen. Leute einfach so verheizen. Dieses Ding ist nicht mein Vater. Ich würde sagen, der hat viel zu viel von den Giftstock gefressen. Oder inhaliert oder wie du es immer nennen willst. Oh! Auf die Drohne aufpassen! Nicht schon wieder. Essen. Feindliche Drohne. Dort noch. Solus, was ab? Mordin. Wird explodieren. Na wirklich? Mit denen hätte ich nicht gerechnet, dass der explodiert, das Schweindel. Hätte lieber Rückenwind. Ich hätte gar keinen Wind lieber.
Schluss jetzt mit den Spielereien. Ich muss meinem Vater in die Augen sehen. Ich will hören, wie er das alles hier rechtfertigt. Er wird's mit Moral rechtfertigen. Er wird es auch mit dem rechtfertigen, dass er keine andere Chance gehabt hat. Da ist er schon der gute Mann mit dem alten Gesicht. Hallo Taylors Vater. Ja. Old MacDonald has a farm. Hia, hia, ho. Oh mein Gott. Kannst du dich noch daran erinnern? Ich hab Angst. Sie sind hier. Ich wusste, dass eine ordentliche Truppe es problemlos schaffen würde. Tut mir leid, dass die Mechs ihre Panzerung ein bisschen in Unordnung gebracht haben. Ich besorge Ihnen was Hübsches, wenn wir wieder im Gebiet der Allianz sind. Ich erwarte nicht unbeträchtliche Gehaltsnachzahlungen. Was ist mit Ihrer Crew? Amtierender Captain. Totalverlust. Die giftige Nahrung hat sie alle durchdrehen lassen. Sie haben mich bei einer Art Ritual hier aufgestellt. Es war die Hölle, auf eine Chance zu warten, endlich ein Signal absetzen zu können. Was Besseres fällt Ihnen nicht ein? Lassen Sie immer zu, dass Ihre Leute Widerworte geben? Ah, wer sind Sie überhaupt? Commander Shepard von der Normandy. Mr. Taylor kennen Sie ja vermutlich schon. Taylor? Jacob? Nein, nicht Jacob. Warum nicht? Was hier 10 Jahre lang abgelaufen ist, würde auf niemanden in der ganzen Galaxie anders wirken. Du musst verstehen, das bin nicht ich. Die Erfordernisse eines Führungspostens verändern dich. Und ich war dafür noch nicht bereit. Ich habe dafür gesorgt, dass du alles Nötige weißt, bevor ich wegging. Ich hatte gehofft, damit wäre es erledigt. Wie auch immer, Captain, aber an irgendeinem Punkt haben Sie beschlossen, das hier Ihrer Mannschaft anzutun. Sie ganz allein. An welchem Punkt war das? Ich will wissen, ob es sowas wie einen richtigen Grund gab. Es gab Widerstand gegen den Plan. Eine Meuterei. Wir mussten hart durchgreifen, um Ordnung zu halten. Und die Dinge haben sich wieder beruhigt. Als der Verfall losging, haben wir dafür gesorgt, dass die Crew es bequem hatte. Manche schienen sogar zufrieden zu sein als vorher. Unwissenheit ist ein Segen, richtig? Und sie waren dankbar dafür, dass sie geführt wurden. Es war wie ein Instinkt. Mit totaler Autorität war es einfach. Zunächst. Nach einigen Monaten senkte der Effekt alle Hemmschwellen. Sie wollten ein Revier. Rang und Vorschriften bedeuteten ihnen nichts mehr. Wir mussten ein Herrschaftssystem etablieren. Nach einer Weile war anscheinend alles wieder normal. Ist das alles? Du hast einen Harem geschaffen und König gespielt. Und 10 Jahre lang in einer Pubertätsfantasie gelebt? Ich weiß nicht mehr, an welchem Punkt plötzlich alles schief ging. Aber als das Signal bereit war, schien es mir keine gute Idee mehr zu sein, die Vorfälle publik zu machen. Was ist mit den anderen Offizieren geschehen? Anders hat sein Gewissen etwas zu spät entdeckt und konnte nicht mehr zurück. Er hatte einen Unfall. Die Lage wurde heikel. Am Ende war ich nun mal der mit den Mechs. Die Exempel, die ich statuiert habe, waren ein wenig radikal, aber als sich alles wieder beruhigt hatte, war ich freundlich zu meinen Leuten. Ich hatte mir ein wenig Frieden verdient. Du bist mit deinen Leuten umgesprungen, als wären sie Spielsachen. Gegenstände. Die Vorräte vom Schiff konnten nicht ewig reichen. Sie mussten wissen, dass es eines Tages vorbei sein würde. Wenn man alleine ist, halten die Vorräte länger. Außerdem gibt es unangenehmere Aussichten für den Ruhestand, als die Kleider auszuziehen und sich den Sabberen anzuschließen. Das war natürlich bevor die Jäger auftauchten. Dumm oder nicht, ich würde es merken, wenn sie mich in die Finger bekämen. Sie wollen Blut und ich würde meins lieber behalten. Alles ist nur deine Schuld. Einfach alles. Hatten Sie kein Verantwortungsgefühl? Wollten Sie nicht um Ihrer Familie willen von hier weg? Ich habe ihm einen guten Start ermöglicht. Er war ein kluges Kind. Und es war besser für ihn, mir nicht zu folgen.
Das hatten wir herausgefunden, lange bevor ich Aufträge im Weltraum annahm. Und nachdem die Lage hier eskalierte, schien es mir das Beste zu sein, ganz von der galaktischen Sternenkarte zu verschwinden. Bis du jemanden gebraucht hast, der deinen Arsch rettet. Was hat die Männer dazu veranlasst, sich zu verändern und sie zu bedrohen? Auf diesem Planeten gibt es seltsame Zyklen. Ich habe hier Pflanzen gesehen, die es nirgendwo sonst gibt. Seltsame Wettererscheinungen. Vielleicht haben sich einige von uns ein bisschen zu gut angepasst. Und wenn du sie wie Tiere behandelst, dann werden sie zu Tieren? Wir können diesen Leuten helfen. In ein paar Tagen können Cerberus-Schiffe hier sein und alle wegbringen. Er ist den Treibstoff nicht wert und auch nicht die Luft, die er atmet. Er kann von Glück sagen, dass er es nicht mal wert ist, dass man seinetwegen den Finger am Abzug krumm macht. Ich weiß nicht, wer du bist. Der Vater, den ich kannte, bist du jedenfalls nicht. Wir bringen ihn vor ein Allianzgericht. Für jedes Jahr hier wird er 10 bekommen, in denen er über alles nachdenken kann. Er wird alle Zeit der Galaxie brauchen. Denn wer so etwas tut, hat keine Ahnung mehr von richtig und falsch. Tut mir leid, Jacob. Ich habe mein Bestes getan. Vor 10 Jahren hätte ich das noch geglaubt.